Unter der Fensterbank, in diesem, wo das Fellköpfchen, wo mein Brot sonst immer liegt. Darf ich gerade mal erzählen, ne? Das ist aber ohne Ton, ne? Nee, ich nicht. Echt? Ja. Also die macht sehr gute Aufnahmen. Kannst dann auch bei YouTube. Ja. Ja, ich weiß. Hab ich auch gemacht. Also für 8 Megapixel macht die eigentlich gute Aufnahmen. Na, 8 ist ja auch so eine Menge, ne? Ja. Kommt von Brot an. Ey, ich hab was im Mund. Gerade deswegen. Aber fest. Vergiss das Kauen. Kann ich nicht.